Dein Snacksortiment mehr als nur Schokolade. Hi, ich bin Alina Demke, Expertin für Innovation und Trends hier bei Leckerland. Kennst du schon die Naughty Nuts Waffelschnitten? Diese haben wir jetzt in 2 leckeren Sorten bei uns im Sortiment. Nämlich einmal den Klassiker Haselnuss-Nougat und die Trendsorte schlechthin Pistazie. Die Waffelschnitten sind locker, luftig und leicht und ergänzen dein Sortiment wirklich als perfekte Alternative für alle Nussliebhaberinnen. Die Waffelschnitten kommen in einer Riegelform, sind einzeln verpackt und damit perfekt für den Snack unterwegs. Mehr Infos zu unseren Newcomer-Artikeln findest du auf leckerland.de.